Herzlich willkommen zum Weekly Talk, dem Videopodcast der Inosoft AG. Wir sprechen über Digitalisierung, Innovation der IT und werfen einen Blick auf interessante und spannende Aspekte aus unseren Projekten. 30 Jahre Inosoft nehmen wir ja mal zum Anlass, um ein bisschen in die Vergangenheit zu gucken. Mal so einige Meilensteine, die wir als Firma hatten, Revue passieren zu lassen. Und da spielen natürlich Mitarbeiter eine eklatante, eine große Rolle. Und deshalb ist es mir eine außerordentliche Freude, mit Alexander Ihls, den Mitarbeiter Nummer 1, heute hier auf der Couch zu begrüßen. Herzlich willkommen, lieber Alex. Danke, lieber Thomas. Das war wirklich eine tolle Zeit und deshalb bin ich auch sehr gern heute gekommen. Weißt du noch, wie wir sozusagen zusammengekommen sind? Wie der erste Schritt sozusagen? Es war eine Anzeige in der OP. Eine Anzeige in der OP von euch. Ihr suchtet einen Trainer. Ich hatte ja so eine kleine Agentur hier in Marburg, habe mich in Desktop-Publishing versucht, gnadenlos gescheitert und hatte aber durchaus dann Wissen aufgebaut für diese ganzen Office-Produkte und PageMaker und was nicht alles. Und hatte mich dann bei euch beworben, dann kam ich nach Biedenkopf und haben ein kurzes Gespräch zu dritt oder zu viert gemacht, weiß ich gar nicht mehr. Und dann habt ihr gesagt, ja, wir probieren es mal. Und ihr habt mir einen ganz furchtbaren ersten Kunden besorgt, werde ich in meinem Lebtag nicht vergessen. Nämlich eine Bank, Sekretärin einer Bank. Und ich sollte die in IBM Text 5 ausbilden, eine Woche lang. Und ich kannte das Produkt nicht, ihr habt mir das gegeben, das waren 3 Disketten auf DOS. Ja. Dann hat man das, also habe ich mir das installiert, habe mir da ein Konzept gemacht und so weiter und so fort. Ich kürze mal ab. Erster Tag, die Damen sind da, freuen sich alle. Ich gebe mache meine Vorstellung, erkläre, was wir die Woche so machen sollen. Sollte eine Woche gehen und gebe meinen ersten Text rein, den sollen sie mal bitte abtippen und dann werden wir dann danach formatieren. Und auf einmal fangen die an, in Staccato-Tempo diesen Text reinzuhacken, gleich, das war noch so mit Steuerzeichen formatieren, alles durchzuformatieren, alles zu setzen, alles richtig zu machen. Und ich sehe das und sage, Entschuldigung, die Damen, Sie kennen IBM Text 5 schon. Nö, das sollen Sie uns ja beibringen. Aber mit der 4er-Version arbeiten wir schon seit 5 Jahren. Wir haben dann am ersten Tag das Training abgebrochen. Ich habe mich nochmal vorbereitet. Aber das war ja schon so ein bisschen so beispielhaft für die Art und Weise, wie wir damals operiert haben. Wir sind einfach sozusagen losgezogen, es gab einen Auftrag und wir haben dann geguckt. Wir haben ihn auch gut umgesetzt, die waren am Schluss zufrieden. Letzter Satz zu dem ersten Ding. Wir haben sie dann am letzten Tag sehr geärgert, nachdem wir ihnen also diese tastaturorientierte, zeichenorientierte Version beigebracht hatten, durfte ich Ihnen dann am letzten Tag nochmal WinWord 1.1 zeigen. Oh, die waren so sauer. Die wollten, warum müssen wir so einen Scheiß noch lernen, wenn wir das doch schon machen können? Aber das drückt das ja irgendwo schön. Das war ja so wirklich eine Aufbruchsstimmung damals. Ne? Es kamen viele von der sogenannten mittleren Datentechnik, Großrechner. Genau. Und es gab dann erste Berührungspunkte mit PCs, die man dann angeschafft hat. Und so kam ja dann quasi unser Trainingsgeschäft dann ins Laufen. Ja. Da sind wir nach Marburg gesprungen, meine ich. Genau. Dann haben wir, hast du am Grün, hast du da noch das Bild von? Traumhaft. Das war eine ganz kleine Hütte im Hinterhof, die wir da ein bisschen renoviert hatten. Ah, super, genau. Das war im Grunde nur ein großer Raum mit einer großen Holztür, so ein Tor. Und da hatten wir 8 Schulungsplätze drin oder 10 sogar aufgebaut. Ja, genau. Wir beide hatten noch jeder einen Schreibtisch und eine Teeküche und das war's. Und zwar innovativ. Wir haben das sozusagen so aufgebaut, dass der Dozent im Rücken, also du im Rücken. Das hatten wir zum Schluss in Biedenkopf schon ausprobiert und das hat super funktioniert. Also gar nicht so diese Präsenz. Das haben wir dann auch später am Krummbogen auch wieder so gebaut. Stimmt, das war gut. Wir haben also die Teilnehmer mit Gesicht nach außen gesetzt. Der Vorteil war, wir haben dann die an den Seiten gehabt. Auf der einen Seite, Stirnseite, war ein Flipchart. Und auf der anderen Seite, schon ganz modern, dann der Beamer. Ja? So, und ich konnte als Trainer dann immer dazwischen hin und her laufen. Da mussten die mir quasi immer folgen. Und umgekehrt, wenn ich in der Mitte stand, konnte ich allen auf dem Bildschirm sehen. Das war wirklich gut. Das war gut. Das hat auch den Leuten, am Anfang waren sie immer so ein bisschen komisch. Aber am Ende der Woche, wir haben ja meistens Wochentrainings gemacht, waren die immer begeistert davon. Kannst du dich noch an wir haben ja dann angefangen für die Bäringwerke zu machen. Da war doch mal einmal so ein Samstagtraining für so einen
Prof oder einen Doktor, der dann die Schuhe ausgezogen hatte, weil er nicht, kannst du dich noch daran erinnern? Ja, ein bisschen, aber nicht mehr so. Zu den Behringwerken habe ich noch eine andere schöne Erinnerung. Wir hatten dann auch mal nicht nur Office gemacht mit Behringwerk, sondern auch Project, MS Project. Ja. Und das waren Ingenieure, die wir da geschult haben. Und dann hatten wir in einer Schulung, das war aber noch eine Schulung von Biedenkopf, glaube ich, egal, hatten wir einen Ingenieur, 64 Jahre alt. Und er sagte gleich am Anfang, auf mich brauchen Sie keine Rücksicht nehmen. Mein Chef hat mir das zum Abschied geschenkt, weil ich mich gern da noch mal mit beschäftigen will. Der Mann war so wertvoll für dieses ganze Training, Also weil er so eine ganz andere... weil der ein Fachwissen mitbrachte konnte übertragen, über Projekte. okay. Der hatte keine Ahnung von Project, MS Project, aber der hatte ein Fachwissen. Der hat mich in der ersten Stunde schon dreimal unterbrochen und gesagt, hey, das können Sie vergessen. Wenn Sie da so eine Beziehung zwischen den Vorgängen haben, da brauchen Sie eine Pufferzeit von mindestens 3 Tagen, sonst funktioniert das nicht. Und auch seine Kollegen haben alle davon profitiert. Das war ein ganz wertvolles Training. Zeigt sich ja auch, dass du mit dem Tool oder mit dem Werkzeug alleine eigentlich nichts anfangen kannst, wenn du keine... A fool with a tool is still a fool. Genau, Ja, wie es im absolut. Englischen heißt. Dann Also, kam es ja zur legendären Gründung und dann haben wir ja sozusagen deine Fähigkeiten als... Desktop-Publisher, ja. Ja, und dann hat Alex sozusagen das allererste Logo, Inosoft-Logo kreiert. Mit der Farbe, die uns teilweise auch verfolgt hat. Die war ein bisschen schwierig dann irgendwo wegzukriegen, bei Anfragen und sowas. Also wir haben sie ja heute noch. Das hat sich dann ein bisschen weiterentwickelt. Ja, vor allem, wir haben ja eigentlich einen logischen Fehler in dem Wort gemacht. Tatsache? Ne? Naja, Innovation schreibt sich mit Doppel-N. Aber das war ja das Innovativ. Das hat immer wieder zu schönen Gesprächen geführt. Ja? Das haben Sie ja falsch geschrieben. Wieso? Das passiert heute noch. Ja, glaube ich. Heute noch, dass Kunden oder Saugeil. Anfragende dann schreiben Innosoft. War total richtig. War total richtig. Ja, und dann kam es ja durch eine Connection, die du hattest, zu dem allerersten wirklich großartigen Auftrag für die, ich glaube, nee, sie existiert gar nicht mehr, für Ohrenstein und Koppel. Gehört zu Thyssen-Konzern. Gruppe Thyssen. Aber da in Dortmund-Dorsfeld, da wo wir immer diese Hauptzentrale oder Hauptstelle, die ist jetzt Whatever, ja. kaputt. Und ich habe extra die Bestellung nochmal mitgebracht. Das war damals, hatte ein Volumen von 200. Hat der Herr Säckele unterschrieben? Ja. Ja. 204.000 Mark. Boah, das war richtig viel. Richtig gut damals. Ja. Das war hart, ja. Da haben wir uns ja dann auch, sagen wir mal, sehr weit zum Fenster rausgelehnt. Wir haben gegen Plönske gewonnen. Wir mussten in einer Präsentation gegen Plönske antreten und die haben sich so überheblich uns gegenüber gezeigt. Aber wir haben sie an die Wand genagelt. Ja, ich habe sogar noch die Präsentation. Oh, geil. Wir sind ja ein digitales Unternehmen, Ja. da gibt es alles in Papierform bei uns. Super. Die ganzen hier, was Die haben wir auch immer als Folie immer noch dabei gehabt. Ja. Wir hatten sie digital, aber Absolut. immer als Backup noch als Folie dabei. Ja, Ablauf und Zeitplan, der Ja, ist also, zugegebenermaßen sehr Super. sportlich. Ja, aber haben wir auch nicht geschafft in der Zeit. Lag aber nicht an uns, lag am Kunden, ganz klar. Und da haben wir ja sehr eng mit Roland Berger und Ja. Partner zusammengearbeitet, was anspruchsvoll war. Ja. Ich kann mich noch auch das habe ich vorbereitet, an die großartigen, also worum es dabei ging, war ja sozusagen ein Berichtswesen aufzubauen. 5-Quarter Rolling Forecast for all international subsidiaries. Und das hatte Roland Berger und Partner damals ausgearbeitet. Das waren dann hier so diese wunderbaren. Genau. Die Und das Reports große mussten wir Problem war, dass diese Dinger mit einem Desktop, also mit irgendeinem Desktop. Es gab kein Backplane, gar nichts. Und was die halt vergessen hatten, dass die Spalten hier viel zu klein gewesen sind. Also wir haben dann eklatante Probleme gehabt, die Daten da reinzupacken. Jedenfalls war es ein sehr, sehr anspruchsvolles Allerdings. Projekt. Aber auch gleichzeitig der Hammer, weil wir ja bei der Implementierung dann Unglaublich. europaweit quasi Weltweit unterwegs waren. Und ich meine, das darf man nicht vergessen, du hast das damals, oder du warst der Hauptprogrammierer ja im Grunde, du hast das in Excel mit Visual Basic umgesetzt. Wir mussten Modem-Anbindungen von allen internationalen Standorten aus machen. Wir haben das alles, wir beide vor Ort installiert, ich mehr Europa, du dann mehr den Rest der Welt. Ja. Das hat hinten und vorne nicht funktioniert am Anfang. Ja, also einfach viele technische. Ja, natürlich, das ging gar nicht. 2400 Bautmodem. Ja. Dann brach es dann ab. Und Brach's ab, da war die Hälfte weg. Ja. Es war irre. Der Pilot war die Schweiz, weiß ich noch. Ich war in Madrid, ich war in Cambridge. wir waren noch mal in England. Ja, England. Waren wir sogar zusammen einmal. Und einmal war ich noch alleine dort. Belgien war ich.
Und ich weiß nicht, wo du noch überall rumgeflogen bist. Ich weiß noch, der eine Berater, der sprach dann immer von Interdependenzen. Das ist so ein Wort, was ich heute noch... Ich habe gedacht, was meint der denn? Also es war großartig. Und Ich meine, man muss ja sehen, wir sind da in diesen Auftrag gegangen und hatten vorher so Sachen gemacht wie eine Immobilienverwaltung für einen Bekannten von dir. Genau. Hier in Marburg. Genau, so sind wir ja irgendwie rangegangen. Ich weiß gar nicht, kann man sagen, dass es erfolgreich war? Absolut, doch, doch. Also wir bekamen es ja abgenommen. Ja, genau. Es hat ein bisschen länger gedauert, das lag aber nicht an uns. Wir haben immer wieder geliefert. Wir haben zum Beispiel ja auch in Dortmund dann einmal festgestellt, in einer Halle von 120 Programmierern, dass es in einer Ecke, Großraumbüro, ein Team gab, die genau das Gleiche auf Großrechnerbasis gemacht haben. Stimmt. Und dann haben wir dem IT-Leiter das gesagt und haben gesagt, Sie wissen schon, dass Sie eine Arbeitsgruppe haben, die das Gleiche eigentlich gerade baut? Nö, wer ist denn das? Haben wir ihm dann gezeigt. Aber es war wirklich, wenn man so will, innovativ, weil es Absolut. ein Neues. Es war Client-Server, es war eben nicht mehr Großrechnerwelt. Und das war dann auch für Ornstein-Koppel war das gut. Und vielleicht nochmal hier, das waren also diese Bagger, die es ja heute tatsächlich nicht mehr gibt von Ornstein und Koppel. Und wir haben tatsächlich, ich weiß noch, als wir nach Hause gefahren sind, haben wir gesagt, so jetzt spielen wir in der Bundesliga. Ja, wir haben dann zum Abschluss, haben wir aber so kleine Bagger nur geschenkt bekommen. Ich habe den auch immer noch. Ich habe ihn immer noch. Ja. Der MH2. Mit diesen Begriffen haben wir uns jahrelang da beschäftigen müssen. Manchmal wache ich noch auf, schweißgebadet. Nee, das war schon anspruchsvoll. War anspruchsvoll, aber wir haben furchtbar viel gelernt. Ja. Ich habe gelernt, was referenzielle Integrität ist. Lauter so Dinge, die du heute noch brauchst. Die auch heute noch. Ja, natürlich. Ja. Dann hat's ja, sagen wir mal, dann haben wir auch hier in Marburg uns ausgeweitet, dann sind wir an Kronbogen gezogen, dann irgendwann warst du beim Software Center noch mit dabei? Nee, da war ich schon weg. Das habe ich nämlich, ich habe da auch, wie gesagt, wir haben ja alles nochmal schriftlich. Ich bin gegangen im Kronbogen. Ja, die habe ich auch noch. Sehr geehrter Herr Winzer, hiermit kündigen wir zum 30.11.94. Ja, da bin ich dann zur Firma Medos gewechselt. Und ja, die suchten halt auch jemanden, die kamen auch so ein bisschen aus der Mittelwehrtechnik und suchten halt auch jemanden, der sich in Client-Server und Windows auskennt. Und das hat gepasst. Und das war ja dann sozusagen ein Einstieg ins Gesundheitswesen. Genau, seitdem, das sind jetzt auch schon knapp 30 Jahre, seitdem mache ich nur IT im Gesundheitswesen. War bei ein paar Firmen, großen, kleinen. Zurzeit bin ich bei Siemens Healthineers. Nur noch bis 1.4. Dann werde ich. Nicht auf zu arbeiten? Nein. Ich muss noch ein paar Jahre oder will auch noch ein paar Jahre. Dann wechsle ich zur MSG Group und übernehme dort das Healthcare-Geschäft und versuche das bei denen weiterzubringen. Macht noch Spaß. Wenn jetzt mal so, bist ja dann quasi dem Gesundheitswesen irgendwo treu geblieben. Hat das dann mit der Sache zu tun oder ist es sozusagen, dass dann ein Steinchen aufs nächste kommt, dass man einfach mehr Know-how, mehr Erfahrung, mehr Kenntnisse hat, die einem dann immer weiter nützlich sind? Ja, oder? Also es war so, der Anfang war Zufall. Der Anfang war Zufall. In dieser ersten Firma habe ich mich aber sehr wohl gefühlt. War auch wie Innosoft, Inhaber geführt, sehr familiär, trotzdem aber mit Weitblick und so weiter. Das hat Spaß gemacht. Da habe ich auch eine gute Karriere innerhalb der Firma hingelegt. Ich habe dadurch mir ein Netzwerk aufgebaut und ich war ein paar Jahre später mal drauf und dran zu überlegen, musst du jetzt dein Leben lang in dieser Branche bleiben? Ich hatte auch ein Angebot aus einer anderen Branche. Und war wirklich am Überlegen und habe dann mir so überlegt, wenn ich mir jetzt vorstelle, ich müsste auf so eine Cebit gehen, in einer anderen Branche und kenne keinen Menschen und muss da die Firmen kennenlernen, muss die Menschen kennenlernen, muss die Probleme der Branche kennenlernen und alles. Und für Healthcare wusste ich's. Und da hatte ich mein Netz und das habe ich bis heute. Ich habe mich dann, da haben wir auch nochmal Kontakt gehabt. Ich habe mich ja dann im Gesundheitswesen sehr stark, so seit 20 Jahren, auf das Thema Standardisierung orientiert. Ja, stimmt. Und weil ich eben davon irgendwann überzeugt war und bis heute bin, dass wir wirklich ein Gesundheitswesen digitalisieren nur dann können, wenn wir sprachlich miteinander klarkommen. Und das, diese semantische Interoperabilität, Daten von A nach B übertragen kann jeder. Aber dass Computer A versteht, was ein Blinddarm ist und Computer B es auch versteht, dass der einen Blinddarm meint, das ist eben nicht im Klartext zu übertragen. Schwierig. Da muss man eben Metadaten definieren, da muss man Standards setzen, da muss man
nicht nur Datenformate, das verbinden immer die meisten darunter. Das Datenformat ist mir am Ende des Tages eigentlich sogar egal. Ich brauche die Metainformation, über was redest du mit mir. Ja? Wenn man das aber so sieht, gibt es ja sozusagen dann ein Standardkonsortium, was sich Gedanken drüber macht. Mehrere, Das ist ja die eine Seite. Und die andere Seite ist dann, dass es auch angewandt und benutzt wird. Kann man denn Da sind wir beim Problem. woran liegt es? Das liegt an verschiedenen politischen Themen. Das hat dann mit der Technik gar nichts mehr zu tun. Also es gibt viele Länder in Europa und der Welt, die das erfolgreich schon umsetzen. Die sind dann eben auch deutlich weiter als wir. Und wir haben ja, das deutsche Gesundheitswesen ist dadurch seit 86 dadurch geprägt, dass wir, und das war damals eine Innovation, dass wir diese Selbstverwaltung haben. Das heißt, wir haben eben nicht wie die baltischen Staaten oder andere ein stringentes, oder England zum Beispiel, ein stringentes staatliches Gesundheitswesen, das von oben runter einfach sagen kann, so jetzt gemacht, Ausmachspause. Sondern wir haben damals sehr weitschauend unter Bismarck und von Roon ein System entwickelt, ein Sozialsystem entwickelt, das eben bewusst sagt, der bezahlt, Klammer auf die Versicherung, darf keinen Einfluss darauf nehmen, auf was der macht, der leistet, also der Arzt. Und das ist ein schlaues System damals gewesen, ein sehr fortschrittliches System. Man darf nicht ganz vergessen, zu der Zeit waren 20% der deutschen Bevölkerung staatsversichert und 80% privatversichert, weil die ganzen Beamten alles in Preußen natürlich privatversichert waren. Heute hat sich das ein bisschen umgedreht. Wir haben also noch 8% Privatversicherte, ein bisschen mehr und dann der Rest staatlich. Aber wenn jetzt gerade mal so auf diese baltischen Staaten, da gibt es ja immer dieses Beispiel Lettland, Estland. Ja, Litauen auch, ja. Da gibt's immer, das wird immer so vor einem vorgehalten. Guckt euch Litauen an. Die haben innerhalb kürzester Zeit eine Patientenakte geschaffen und da sind alle Medikationsdaten drin. Ist natürlich auch ein bisschen einfacher, wenn der Bruder des Präsidenten der Besitzer aller Apotheken des Landes ist, nur ein einziges Apothekensystem hat und das bindet man dann halt an, irgendwie proprietär. Das heißt, wir werden in 10 Jahren immer noch über die Standards reden und es nicht schaffen, sie umzusetzen? Ich hoffe natürlich, also reden sollten wir immer über Standards, aber ich hoffe, wir haben es. Aber ich meine so im Sinne von, dass man jetzt auch mal sagt, man fängt mal an mit einer... Ja, also ich sag mal, wir haben in den letzten Jahren auch schon viel erreicht in Zusammenarbeit mit dem Bundesministerium, mit der Gematik, die ja in Deutschland so ein bisschen dafür geschaffen wurde vor vielen Jahren, die leider auch sehr viel Geld verbrannt hat, ohne wirklichen Erfolg. Trotzdem, auch dort ist diese Erkenntnis gewachsen, dass wir in diese Richtung gehen müssen und das tun die auch schon. Da gibt es immer mal Sackgassen, in die man reinläuft, da muss man wieder rausfahren. Es ist so schwer. Schönes Beispiel, das viele Menschen zurzeit ja schon so mitbekommen, ist das E-Rezept, das nicht wirklich funktioniert. Da hat man halt eigentlich wieder einen Rückschritt gemacht. Das ist zwar relativ standardisiert, man hat aber vor 1,5 Jahren, 2 Jahren vorher immer die Strategie vertreten, diese Organisationen machen die Spezifikation und dann darf die Industrie das implementieren. Und auf einmal, weil man unter Herrn Spahn und anderen Situationen meinte, jetzt muss es sehr viel schneller werden, hat man umgedreht und hat gesagt, nee, es gibt jetzt die Bundes-App dafür. Die wird von der Gematik jetzt gebaut und die Server dahinter auch und dann muss das jeder nutzen. Endlich mal ein zentralistischer Gedankenansatz. Jetzt geht's los. Effekt, den wir alle heute erleben, es funktioniert immer noch nicht. Ne? Das sind aber wirklich auch Erfahrungen, die hätte man vorher schon machen können, wenn man ein bisschen ins Ausland geguckt hätte. Ja, Dänemark war so ein Beispiel, die sind super weit inzwischen. Die haben aber auch mal einen völlig falschen Weg genommen, weil sie auch mal vor vielen Jahren gesagt haben, wir nehmen jetzt die Firma IBM und das hat jetzt nichts mit IBM zu tun. Das ist nur ein Beispiel. Ja. Wir nehmen jetzt die Firma IBM und die baut uns jetzt eine nationale Akte und da kommt alles rein und da haben sie auch ein paar schlaue Entscheidungen getroffen, wie die Inhalte strukturiert werden müssen. Und dann hat das auch fürs E-Rezept noch funktioniert und als sie den zweiten Use Case einführen wollten, haben sie gemerkt, dass so eine zentralistische Architektur nicht fliegt. Viele Dinge nicht machen kann, die man dann regional vielleicht bräuchte. Ja. Und dann haben sie es eingestampft und haben wieder auf diesen Standards, mit denen ich mich beschäftigt habe, wieder aufgesetzt. Und jetzt sind sie ganz gut weit. Okay. Waren wir damals ein Start-up? Ja, das ist eine gute Frage. Mein Lieblingsthema im Moment. Ja und nein. Also, aus heutiger Sicht würde man sagen, ja.
Aber, und auch die zweite Firma, von der wir eben schon gesprochen haben, die ich ja nach Inosoft hingegangen bin, war ja auch, sagte ich ja, ein inhabergeführtes Unternehmen. Also, wir waren kein Startup, wie man es heute kennt. Und ich habe da auch so meine Probleme damit. Ich bin heute mit vielen Startups unterwegs und begleite die und integriere deren Software in andere Systeme und so weiter und so fort. Da sind super tolle Ideen dabei, alles fein. Aber die Inosoft, wie gesagt, das zweite Unternehmen, wo ich war, das waren Unternehmen, die waren nicht in einem Hub, ja, mit 3 Office Spaces, ja, und mit Fat Sacks, wo man sich reinflatschen konnte und mit Kickern und sowas. Nein, wir hatten eben diese vorhin gezeigte kleine Bude im Hinterhof. Es gab Obst bei uns. Aber es gab Obst. Und es waren eben keine Förderprogramme da und es waren keine Business Angels da und es wurde nicht gehegt und gepflegt. Und du und auch der andere Geschäftsführer hatten nicht das Ziel, in 3 Jahren brauche ich die erste Mio und dann verhökere ich die Bude und dann bin ich weg. Sondern es waren Menschen, die davon beseelt waren, IT zu machen. Entweder weil sie, wie bei Medos, in der fachlichen Domäne, der war Physiker und Medizinphysiker und sagte, hey, da muss was passieren, wir brauchen da mehr. Ja? Oder bei dir eben, wir haben ja du warst ja vorher auch schon so im Middleware-Umfeld unterwegs und so weiter. Und du hast auch gesehen, da passiert jetzt gerade was mit dieser kleinen Servertechnologie. Windows kam auf, ja, und so weiter. War eine Zeit, da haben wir ja alle gedacht, jetzt explodiert es gleich ganz doll. Ja, hat ja auch eine Weile sehr gut funktioniert. Wir haben aber auch irgendwie, finde ich, mehr auf den Markt geachtet und geguckt, wo ist jetzt sozusagen, geht es jetzt in welche Richtung geht es. Also wie so ein Chamäleon sich auch immer so ein bisschen an die Bedürfnisse angepasst. Dann war die Softwareentwicklung stärker, dann ging es mehr um Training. Also vielleicht ist das auch ein bisschen so. Wir waren flexibler. Wir haben eigentlich nicht gesagt, wir machen jetzt die App für den Rheumatismus des 7. Cs nach der 5. Operation, sondern wir haben gesagt, wir machen IT. Und wir konnten flexibel darauf reden, wie wir es vorhin erzählt haben. Ne? Wir haben angefangen mit Trainings oder mit Einzelprogrammierung für Einzelkunden. Und dann hat sich das entwickelt. Dann hat man gemerkt, okay, Trainings läuft gut, kann man noch ausbauen, haben wir gemacht. Ja, dann wurde es mal wieder schlechter mit Training, dann musste man wieder was anderes machen. Oder wir waren selber genervt. Das war ja tatsächlich so eine Situation, wo man sich gefragt hat, sag mal, habe ich das jetzt schon gesagt, was ich sagen wollte oder habe ich? Also, wenn man die 5. Gruppe eine Woche lang mit Excel bespaßt. Aber das hat sich so tief in meinen Kopf reingefressen. Ja. Also ich kann heute noch alle möglichen Sachen, die wir damals trainiert haben, einfach hersagen. Ich denke, was damals ganz wichtig für uns war, wir haben ja erst mal du hast vor allem so auf der grünen Wiese angefangen. Aber wir wurden ja dann sehr schnell als Inosoft auch Microsoft-Partner. Oh ja. Und das war ein ganz wichtiger Schritt. Das stimmt. Und da habe ich ja auch noch was mitgebracht. Wir haben noch ein Bild, das kann man dann noch mal einblenden. Ja. Das ist Stand heute die Wand hinter meinem Homeoffice, hinter meinem Schreibtisch. Dort habe ich seit Inosoft alle Badges gesammelt, aller Veranstaltungen weltweit, auf denen ich Reden gehalten habe oder nur zugehört habe oder was auch immer. Und die ersten beiden, ganz links unten dieser Wand, die habe ich heute mitgebracht. Hammer. Das waren nämlich 2 Badges von Microsoft, Alexander Ils Inosoft, Technologieforum und einmal gemeinsam Verbindung schaffen. Und dieses Plastikding, das war ganz edel hinten mit Magnetstreifen auch noch. Das war nämlich in Frankfurt Höchst in der Jahrhunderthalle eine Veranstaltung mit The Great Bill Gates, wo wir einen kleinen Stand hatten, Mini-Stand, 2 Stühle, 2 Barhocker und einen PC. Und da haben wir auch diese Lösung für Ohrenstein und Koppel auch gezeigt. Und dann im großen Plenum, das ist ja wie so eine Art Vorlesungssaal, da hat Bill Gates halt dann 15 Minuten eine Rede gehalten, alle höher, Applaus, Applaus, Applaus. Billy in Deutschland. Billy in Deutschland. Und dann das war nämlich der Beginn der Microsoft Partner. Das war die erste Großveranstaltung für Microsoft Partner, ne? Solution Provider und die anderen Programme wurden dann aufgesetzt. Und dann kam Billy, wurde dann ganz schnell einmal durch diese Ausstellung geführt und du hast ihm sogar ganz kurz die Hand gegeben. Ich bin mir ganz sicher. Ich habe es nicht geschafft. Das andere hatte auch wieder was mit Ohrenstein und Koppel zu tun. Da wurden wir dann eingeladen. Da waren wir schon Microsoft-Partner und wurden dann in Frankfurt ins Hilton eingeladen zu einem Microsoft Day. Und haben dann dort in so einem kleineren Raum das Produkt vorgestellt, das wir gebaut haben und wie man mit Excel und
DOS-Programmierung. War ja eine etwas abwegige Idee, aber das zeigt, wie Microsoft damals auch drauf war, also Partner zu suchen, die irgendwo die Technologie und die Produkte, die damals halt gerade am Kommen waren, die irgendwo mit guten Ideen zu präsentieren. Ja, und wir waren ja im Trainingsbusiness auch zu der Zeit immer noch stark unterwegs. Authorized Microsoft. Ja, und ich musste ja, oder habe dann gerne, ich musste nicht, ich habe dann gerne in Bad Homburg, glaube ich, den Kurs gemacht, Train the Trainer, Microsoft Trainer. Ich war Certified Microsoft Trainer, Product Specialist und Trainer. Das steht sogar in der Akte. Und in diesem Training wurde uns bei Excel, also uns wurde ja beigebracht, wie wir es trainieren sollen. Ah ja, ja, genau, ja. Und in diesem Training wurde uns ein Beispiel erzählt, das ich heute noch benutze. Nämlich, wie erkläre ich jemanden, der es noch nicht verstanden hat, in Excel den Unterschied zwischen einem direkten und einem indirekten Bezug. Ja? Das können viele nicht. Obwohl das ein ganz wichtiges Element ist. Wenn du das nicht verstanden hast. Ja? So, und das Beispiel, das Sie uns genannt haben, heute noch. Sie fahren, damals hatten wir noch keine Navis. Deshalb haben Sie damals erzählt, Sie fahren mit einem Atlas, mit einem Atlanten, mit einer Straßenkarte nach München und wollen da und dahin. Und jetzt haben Sie sich verfahren. Und jetzt halten Sie am Straßenrand an und fragen eine Person nach dem Weg. Und jetzt gibt es zwei Möglichkeiten, wie die Person antwortet. Nämlich in der einen Antwort heißt es, sagt die Person, Sie müssen jetzt zweimal rechts, dann noch einmal links, dann noch einmal rechts, sonst sind Sie da. Ja? Oder das ist klar, Sie dürfen sich dann aber nicht mehr verfahren. Weil wenn Sie einmal falsch abbiegen, stimmt das nicht mehr, was der gesagt hat. Umgekehrt hat er gesagt, passen Sie auf, zeigen Sie mal Ihren Plan. Sie sind jetzt in A17, Sie müssen nach B3. Da müssen Sie hin. Das ist die andere Bezeichnung. Groß. Und damit kann ich auch noch was anfangen, wenn ich mich nochmal verfahre. Wenn man das verstanden hat, dann hat man das Grundprinzip. Genau, Ich dann hat bin man's sicher, Grundprinzip. dass es alle verstanden haben, Ja. oder? Ja. Was ich hier auch noch gefunden habe, wir haben ja damals schon Feedback geschrieben. Mit ganz viel Negativ. Das lesen wir jetzt nicht vor, aber, aber das ist doch. Das war Wir waren modern. Wir waren Tatsächlich? modern damals. Das hatte aber auch so ein bisschen mit der Entfernung zu tun. Oder so Außenstelle Marburg. Wir waren ja damals mit der Company noch in Biedenkopf. Aber es war schon großartig. Und was mich halt wirklich freut, dass wir die ganzen 30 Jahre ja irgendwo immer irgendwie, man hat sich mal ein bisschen aus dem Auge verloren, aber wir wussten irgendwo immer, wo man den anderen erreichen kann. Und das fand ich irgendwie großartig. Nee, das macht ja auch Spaß. Also es gab ja dann ein, zwei Mal noch Möglichkeiten, wo wir auch mal darüber nachgedacht haben, ob man wieder was zusammen machen kann. Jetzt gar nicht als Wiedereinsteiger, sondern das heißt, beruflich einfach damals, 7. genau. Ja, da habt ihr ja auch mal ein bisschen im Da sind wir auch Gesundheitswesen. noch immer drin. Macht dann auch Das wird was. immer noch Super. genutzt, ja. Wir sind ja da in so Medizingeräte. Ja, genau. Das ist immer noch ein Kunde von uns, Das ist doch der immer gut. noch die Dinge Genau. auch so verwendet. Und HL7 hat sich da, oder keine Ahnung, hat sich jetzt auch weiterentwickelt. Fire gibt es ja jetzt Ja, genau. und so weiter und so fort. Also das ist schon, das war sehr wertvoll damals. Das war großartig, da die Zusammenarbeit. Nee, also das macht ja auch Spaß und ist auch sinnvoll. Es gibt ja noch einen negativen Aspekt. Nein. Doch. Alex, ich habe das auch hier sozusagen Ich weiß noch ganz genau. Das ist Tequila. Ich glaube, es war dann dein Abschied, oder? Als wir dann zuletzt, da sind wir nochmal. Wir sind nochmal durch die Stadt gemacht, ja. Und zuletzt gab es dann Tequila. Und das war dann leider so, dass ich alt ausgesehen habe, um es mal so auszudrücken. Und seit der Zeit mag ich keinen Tequila mehr. Dann muss Du bist ich relativ entspannt Ja. nach Hause gegangen, wenn ich meine Schwierigkeiten hatte. Jedenfalls habe ich dir eine Flasche mitgebracht und wurde zu dir. Das ist ganz, ganz lieb von dir. Du weißt, der Alkohol hatte uns mehrfach, nicht weil wir so viel getrunken haben, aber mehrfach auch beruflich begleitet. Diese vorhin genannte Präsentation, die wir gegen Plönske gewonnen hatten, da hattest du mich mit einem Kalibra abgeholt, in der Badestube wohnte ich damals auch. Und ich hatte am Vorabend dann zufällig noch ein paar Bekannte da. Wir hatten 2, 3 Gläser getrunken. Ich stieg jedenfalls morgens zu dir zu Auto und wir fuhren nach Dortmund. Und du hast mich angeschissen, hast gesagt, sag mal, spinnst du? Du bist ja noch voll. Sag ich, nein, weit gefehlt. Als wir zurückgefahren sind, da kam der Spruch, den du vorhin erwähnt hast, jetzt spielen wir in der Bundesliga. Dann kam aber auch von dir der Spruch, werde ich auch nicht vergessen, wenn wir nochmal so eine Präsentation haben, ich gebe am Abend einen aus. Also vielen Dank dafür. Alex, es war mir eine große Freude, dich hier Ja. zu haben. Wir sehen uns ja dann hoffentlich im Juli, wenn wir unsere Genau. große Party feiern.
Ist geblockt. Und wir bleiben weiter in Kontakt. Wunderbar. Vielen, vielen Dank. Danke dir für die Hat Spaß Einladung. gemacht. Jo. Tschüss.